Der rechte Barbier. Von Adelbert von Chamisso. Und soll ich nach Philisterart mir Kinn und Wange putzen, so will ich meinen langen Bart den letzten Tag noch nutzen. Ja, ärgerlich wie ich nun bin, vor meinem Groll, vor meinem Kinn soll mancher noch erzittern. Holla, Herr Wirt, mein Pferd mach fort, ihm wird der Hafer frommen. Habt ihr Barbiere hier im Ort? Lass gleich den Rechten kommen. Wald aus, Wald ein, verfluchtes Land. Ich ritt die Kreuzung quer und fand doch nirgends noch den Rechten. Tritt her, Bartputzer, aufgeschaut. Du sollst den Bart mir kratzen. Doch kitzig sehr ist meine Haut, ich biete 100 Batzen. Nur machst du nicht die Sache gut und fließt ein einziges Tröpflein Blut, fährt dir mein Dolch ins Herze. Das spitze, kalte Eisen sah man auf dem Tische blitzen und dem verwünschten Dinger nah auf seinem Schemel sitzen, den grimmigen, schwarzbehaarten Mann im schwarzen, kurzen Wams, woran noch schwärzere Troddeln hingen. Der Meister wird zu grausig fast. Er will die Messer wetzen. Er sieht den Dolch, er sieht den Gast. Es packt ihn das Entsetzen. Er zittert wie das Espenlaub, er macht sich plötzlich aus dem Staub und sendet den Gesellen. 100 Batzen, mein Gebot, falls du die Kunst besitzest. Doch merk es dir, dich stech ich tot, so du die Haut mir ritzest. Und der Gesell, den Teufel auch, das ist des Landes nicht der Brauch. Er läuft und schickt den Jungen. Bist du der Rechte, kleiner Molch? Frisch auf, fang an zu schaben. Hier ist das Geld, hier ist der Dolch. Das beides ist zu haben. Und schneidest, ritzest du mich bloß. So geb ich dir den Gnadenstoß. So wärest dich der Erste. Der Junge denkt der Batzen, druck's nicht lang und ruft verwegen. Nur stillgesessen, nicht gemuckst. Gott geb euch seinen Segen. Er seift ihn ein ganz unverdutzt. Er wetzt, er stutzt, er kratzt, er putzt. Gottlob, nun seid ihr fertig. Nimm, kleiner Knirps, dein Geld nur hin. Du bist ein wahrer Teufel. Kein anderer mochte den Gewinn. Du hegtest keinen Zweifel. Es kam das Zittern dich nicht an, und wenn ein Tröpflein Blutes ran, so stach ich dich doch nieder. Hei, guter Herr, so stand es nicht. Ich hielt euch an der Kehle. Verzucktet ihr nur das Gesicht und ging der Schnitt mir fehle, so ließ ich euch nicht dazu Zeit. Entschlossen war ich und bereit, die Kehr euch abzuschneiden. So, so. Ein ganz verwünschter Spaß. Dem Herrn ward's unbehäglich. Er wurd auf einmal leichenblass und zitterte nachträglich. So, so. Das hatte ich nicht bedacht. Doch hat es Gott noch gut gemacht. Ich will's mir aber merken.